So, dito na kami. Hintay lang kami sa ano guys, sa may-ari. Dito yung ano lugar. Kaso ano siya? Walang parking. Das musst du machen. This is... Das sagte deine Mama denn. Nee, ist auch nicht. Mama geht mit Jungen spazieren. Aber ist nicht. No, no. Come on. Das ist auch Wasser da. Ja? Hm. Mama, Opa, hast du ein Kaki? Nee, hier nicht. Komm hier unter. Ito kami guys, naghintay kami sa may-ari. So, ayan. Malaki yung flats, yun na. Nandun yung sasakyan namin sa harap. Das hier kein Ende. Bis Yasmin. Yasmin. Oh, thanks for watching. God bless everyone. Bye-bye.